Bei bestem Wetter flanierten am Samstag bereits in den frühen Abendstunden Hunderte über die in grün-weiß-rot geschmückte Festmeile auf der Parkstraße in Hude. Gitano Bertoldo und Ernestina Bortolin, besser bekannt als Tano und Tina, spendierten in den ersten Stunden Freibier, Prosecco und Alkoholfreies. Ihr Abschied nach 37 Jahren in der Klostergemeinde geriet zum emotionalen Höhepunkt der Feier.